Anders hören, ein Podcast von Andere Zeiten. Oha! Naja, im Podcast soll man ja auch ein bisschen hören und das haben wir eben, ein schönes Geräusch. Herzlich willkommen, schön, dass Sie dabei sind. Wir sitzen hier heute und sprechen natürlich über das Fasten. Sabine Henning ist dabei, Ahoi. Kirsten Westhus, Moin, moin. Elisabeth Ziesler und ich bin Ulrike Berg. Und Kirsten, vielleicht spielst du das Geräusch nochmal. Aber gerne. Sollen wir raten, was es war? Ja, ich rate mal, das ist eine Zimbel. Oh. Das ist ein Geräusch, was man so manchmal macht oder manche vorm Meditieren. Aha, noch jemand eine andere Idee? Naja, irgendwas mit Schelle. Also zumindest ist es der Beginn von irgendwas. Das denke ich auch. Irgendwas geht los. Oder man möchte die Aufmerksamkeit von jemandem erregen. Jemanden Also ich merke zum schon, ihr Tresen seid holen. zum Tresen holen. Ja, ihr seid, Oder es spielt am Tresen und zwei Leute prosten sich zu. Genau, es ist viel profaner. Es sind zwei Sektgläser, die anstoßen miteinander. Das zur Fastenzeit. Ich glaube, damit haben wir einfach nicht gerechnet. Gerade das zur Fastenzeit, weil Alkoholfasten ist doch ein Riesenthema, zumindest bei mir, bei einigen anderen auch hier in der Runde. Und ich wollte mal hören, habt ihr schon angestoßen oder seid ihr noch eisern am Fasten? Jetzt kommt die Stunde der Wahrheit. Also guck mich nicht so an. Ja, ich faste auch Alkohol, genau. Und ich gestehe ja, dass ich noch nie eine Fastenzeit durchgehalten habe. Ich habe es diesmal ein bisschen anders gemacht. Ich habe mir von vornherein so Tage gesetzt, wo ich mir dachte, da kann ich Alkohol trinken, weil irgendwas Besonderes anstand. Das habe ich die ersten 2 Wochen oder 3 Wochen dann auch gut hingekriegt. Und jetzt bin ich dann doch aber unzufrieden geworden und habe mir gedacht, nö, jetzt will ich die letzten Wochen auch echt durchziehen. Und weil wahrscheinlich dieses von vornherein sagen, ach na ja, da bin ich auf eine Party eingeladen, da trinke ich dann doch mal Alkohol, das kam mir irgendwie ein bisschen verlogen vor und so ein bisschen feige. Ja, aber du hattest ja im letzten Podcast, glaube ich, erzählt, dass du oft nach 3 Wochen, wo du was gut geschafft hast, gedacht, super, ich kann's, und dann hast du aufgegeben. Stimmt. Insofern hat sich dein Fasten, also ich finde, das klingt eigentlich total positiv. Dadurch habe ich jetzt nicht nach 3 Wochen das Gefühl, so ich kann's, Ja. ne? Sondern jetzt kann ich erst richtig loslegen. Ja, genau. Und wie sieht das bei dir aus, Elisabeth? Ich versuche etwas nachhaltiger zu konsumieren und fairer natürlich auch und ja, habe davor eigentlich schon damit begonnen, sodass es mir recht leicht fällt. Das Einzige, wo ich noch ein bisschen an mir arbeiten muss, das ist, dass ich auch die regionalen Produkte kaufe, also zum Beispiel auf den Markt gehe und da die Händler unterstütze. Das möchte ich jetzt die nächsten Wochen noch angehen. Ich habe da gerade einen Muss gehört bei Elisabeth. Ich bin ja jetzt Mitte der Fastenzeit so ein bisschen hellhörig auf dieses Muss. Du darfst. Ja, du darfst jetzt noch mal. Weil dieses Müssen, das kann es einem schon verleiden, finde ich. Wenn man immer denkt, ich muss, dann schleicht sich so eine Härte ein. Auch mit sich selbst. Ich kenne das von mir. Ich muss doch jetzt aber mal wieder oder so. Und da höre ich das bei anderen immer mehr als bei mir selbst. Du darfst und möchtest. Ja, das stimmt. Das ist eigentlich ein ganz guter Punkt, weil sonst macht man das ja manchmal aus so einer Art widerständigen Geist erst recht nicht dann so, ne? Genau, aber wenn man sich quasi nochmal dran erinnert, ich habe mir das ja vorgenommen und ich wollte das gerne. Wie sieht es denn bei dir aus, Kirsten? Ja, soweit ganz gut. Also mit dem Alkohol, das klappt sehr gut. Ich habe zwischendrin einen kleinen Ingwer-Shot gebraut, den ich jetzt ab und zu mal trinke. Der ist natürlich alkoholfrei. Und ich war mit einer Freundin aus und habe mir einen alkoholfreien Cocktail bestellt. Und das war eine Geschmacksexplosion. Das hätte ich mir sonst nie bestellt. Das war ganz intensiv. Also es war eine schöne neue Erfahrung. Ja. Sabine, du fastest aber kein Alkohol. Nee, Ne? ich trinke ja eh so wenig Alkohol. Also ich trinke eigentlich ja keinen Alkohol. Ich faste ja nach wie vor Süßigkeiten. Und habe jetzt am Sonntag auch wieder richtig coole Torte gegessen, weil ich mache ja sonntags immer Pause und freue mich eigentlich auch schon drauf. Also mir fällt auf, dass auch dieser Jeeper auf Süßes echt weniger geworden ist. Insofern merke ich das schon. Also dass ich nicht, wenn ich jetzt sonntags mal zum Beispiel noch
2, 3 Stücke Schokolade esse, ich noch immer mehr will, was vorher so war. Also irgendwie hat sich mein Körper da auch schon ein bisschen dran gewöhnt. Und dann fällt es dir montags auch nicht schwer wieder. Ich bin ja nicht so ein Sonntags-Fastenbrechen-Typ, weil das dann immer für mich irgendwie wieder ein noch heftigerer Angang ist. Ja. Also ich finde halt so eine kurze Abschnitte irgendwie gut. Also wenn ich weiß, jetzt nächsten Sonntag darf ich wieder und so, dann ist das für mich viel überschaubarer. Das finde ich gut. Wir haben auch eine Leserin und Mitfastende namens Carla und die schreibt genau das übrigens auch. Ihr Fastenvorhaben ist kein Fernsehen, keine Naschereien, kein Alkohol und mehr Gelassenheit. Ist natürlich auch eine Menge Holz. Ja. Und das gelingt ihr ganz gut und sie macht das erstmals, dass sie in diesem Jahr sonntags eben diese Pause, dieses Fastenbrechen einlegt und das gelingt ihr dadurch auch besser. Also. Ist ja auch eine Frage der Wertschätzung. Ne? Und das finde ich eigentlich ganz schön, sich zwischendrin das mal zu gönnen, dass man das auch schon mal spüren darf. Kirsten, ich merke gerade, du suchst gerade. Ja, ich bin gerade total abgelenkt. Noch weitere ich habe Geräusche. nämlich noch andere Geräusche mitgebracht. Aber eins vermisse ich hier und das habe ich gerade gesucht. Aber Ach so. ich versuche es mal mit diesem hier. Knäckebrot. Chips, würde ich sagen. Genau. Chips. So einfach mir das nämlich, so einfach es mir fällt beim Alkohol, so schwer fällt es mir doch bei den knusprigen Chips. Genau, da konnte ich nicht widerstehen und habe mal zugebissen. Ich habe es mir dann schön geredet mit, ich gönne mir das zu Letare, aber dann habe ich mich auch selber wieder dabei beobachten können, wie ich in meinem Kopf manchmal so Dialoge führe, so bei den Chips. Es ist ja nichts Süßes, ich faste ja eigentlich Süßigkeiten oder ach komm, übermorgen ist Letare, dann kannst du doch jetzt auch und so. Also wie ich in meinem Kopf manchmal selber mit mir diskutiere und das irgendwie noch zurechtbiege. Kennt ihr das? Oder? Auf jeden Fall. Also, aber ich muss auch sagen, ich finde, wir reden jetzt auch gerade wieder sehr bezogen auf uns selbst oder auf unsere Vorhaben. Und Fasten hat ja auch was damit zu tun, auf eine andere Ebene zu kommen und andere Dinge wahrzunehmen vielleicht. Wenn das jetzt nur bei diesem Verzicht bleibt und diesem seine Ziele zu erreichen oder so, wäre es für mich jetzt auch nicht so der Sinn des Fastens, sondern es geht ja auch darum, Erfahrungen mit sich selber zu machen und mit anderen und mit Gott eben. Und ich finde, da kann das auch durchaus eine Erfahrung sein, zu merken, okay, wie ist es eigentlich, wenn ich quasi so ein bisschen scheitere oder wenn ich vor dem Scheitern weglaufe, weil ich mir etwas schönrede, so. Und welche Erfahrungen machst du so? Also ich finde es immer ein bisschen schwierig. Also erstmal bin ich bei mir, ja klar, es ist mein Vorhaben. Ich bin vorher aufgeregt und ich bin dann euphorisch, lege ich los. Und natürlich ist es so, finde ich, wie Kirsten sagt, es ist ganz viel innerer Dialog mit mir. Wie komme ich denn jetzt dahin, dass ich dann auch sage, natürlich weiß ich, dass es auch einen anderen Sinn hat. Es geht überhaupt nicht um Selbstoptimierung beim Fasten. Wir machen hier keine Diät oder so. Aber wie komme ich denn dahin, Gott zu begegnen? Also nur weil ich auf Alkohol verzichte, fange ich ja nicht automatisch an, Gott zu begegnen. Nee. Oder über ihn mehr nachzudenken als sonst oder so. Das ist, finde ich, manchmal ein bisschen ernüchternd. Also ich habe halt noch nie 7 Wochen durchgehalten. Wer weiß, vielleicht liegt es daran. Ja. Eine Nutzerin des Forums hat geschrieben, dass sie die Lehre, die jetzt durch das Fasten entsteht, damit füllt, dass sie ein Schreibtagebuch, also mit Schreibanregungen ausfüllt und versucht da ihre Gedanken auf den Punkt zu bringen und sich selbst zu reflektieren. Das fand ich sehr spannend, damit so umzugehen. Ja, ich glaube, dieses Stichwort Lehre ist ja auch ein wichtiges, ne? Weil Gewohnheiten, die vielleicht Raum eingenommen haben, also indem sie einfach Zeit zum Beispiel kosten oder indem sie halt an bestimmte Tätigkeiten geknüpft waren, wie zum Beispiel abends auf dem Sofa isst man halt Süßes oder Chips oder so. Wenn das dann nicht mehr da ist, nicht mehr verknüpft ist, dann entsteht ja diese Leere. Und das ist ja, glaube ich, schon so ein bisschen die Idee, also diese Leere zu spüren
und dann mal zu gucken, wie füllt die sich eigentlich. Und vielleicht füllt die sich erstmal durch Selbstgespräche, durch Selbstvorwürfe, so, und dann kommt Fragen, die man sich stellt. genau. Und vielleicht kommt man dann irgendwie noch auf eine höhere Ebene, so eine Beobachtungsebene, auf der man dann merkt, oh, brauche ich das eigentlich alles? Wofür ist das gut? Wo führt mich das hin? Was will mir das sagen, so? Ich hatte das Gefühl anhand der Rückmeldungen von Mitfastenden, dass es in diesem Jahr oft andersrum läuft, oder andersrum, weiß ich nicht, ob man es so nennen kann, aber dass dieses, wonach wir uns, glaube ich, alle sehnen und was vielleicht auch etwas ist, was das Fasten dann, wenn die Lehre eintritt, tatsächlich die Dünnhäutigkeit automatisch mit sich bringt, nämlich achtsam zu werden, loszulassen, Gelassenheit, dass viele das schon als Fastenvorhaben haben. Also zum Beispiel Grit hat geschrieben, dass sie in letzter Zeit so viele Entscheidungen getroffen hat, dass sie irgendwie jetzt dieses schnelle Tempo nicht mehr will und die Fastenzeit eben dazu nutzt, etwas zu ändern, aber eben mit Ruhe. Also hat sie gar kein genaues Vorhaben, sondern sagt sich einfach, ich gehe mal los, mal gucken, was kommt, Hauptsache langsam. Oder Ursula hat einen Achtsamkeitskurs gemacht und das ist ja im Prinzip, also das ist eigentlich das, wo ich sagen würde, das erwarte ich durch meinen Verzicht. Erwarten sollte man gar nichts, ich weiß. Und doch ist es schwer, sich das zu verbieten. Also dass ich sozusagen eigentlich durch Verzicht oder durch etwas, was ich vielleicht jeden Tag zusätzlich tue und was mich Überwindung kostet, dass ich dann dadurch achtsamer werde und feinfühliger. Und das wäre eigentlich so meine Hoffnung. Bisher ist es noch nicht passiert. Empfangsbereiter vielleicht. Stichwort. Ja, ich habe ein Geräusch, was ich ganz passend dazu finde eigentlich. Das ist der Windhauch von Elia, in dem Gott kommt. Ja, es kommt jetzt vielleicht als Hauchen rüber, aber die Aufnahme selber ist ein tosender Sturm. Okay, und aber auch in den, nicht im Sturm. Nicht im Sturm, nee. Aber das hatte ich jetzt zusammengebracht mit dieser Sehnsucht nach Ruhe oder nach etwas weniger Tösen im Drumrum, das Tösen der Welt, das Rauschen der Welt. Das habe ich so aus den Rückmeldungen rausgehört, die du auch vorgelesen hast, Ulrike, dass sich Menschen auch danach sehen, dass es ruhiger wird. Nicht nur im Lärm, sondern auch ruhiger im Empfinden. Also dass es mal etwas weniger anstrengend wird oder etwas weniger aufgeregt ist. Dass Ruhe einkehrt. Auf jeden Fall, gerade im Moment, ne, mit all den Nachrichten und all dem Drumherum, dass die Leute natürlich uns alle sehr stark belastet. Und also viele fasten tatsächlich Fernsehen, auch auf dem Hintergrund, dass sie sich mal ein bisschen Auszeit von diesen Nachrichten wünschen und gönnen. Zu viel Ruhe könnte natürlich hierzu führen. Was ist das? Ach so. Oh, Könnt ihr es erkennen? Schön, ja, natürlich. Das ist mein schnarchender Mann. Ein sanftes Schnarchen. Aber ich finde, das klingt klingt total schön. behaglich. Ja, Ne? klingt so. Dann kann man sich so richtig so, man könnte auch denken, das ist so ein Hund selig. vor so einem Kachelofen, so schön warm. Ja, so schön warm, gemütlich, behaglich, schlafend, müde. Geht gleich wieder los. Verpennt. Schön. Weil das ist es ja auch nicht. Wach sein, um dann mit Jesus zu wachen. Ne? Am Gründonnerstag, die Jünger, die sind eingepennt. Die haben geschnarcht, während sie wachen wollten und sollten. Aber ist das nicht auch ganz menschlich? Also ist es nicht auch so ein Abschalten vor dem Schrecklichen, was sie vielleicht ja irgendwie schon unbewusst gespürt haben, dass sich da was zusammenbraut? Und, Mit Sicherheit. Die sind, glaube ich, nicht, oder bin ich sicher, nicht eingeschlafen, weil es ihnen irgendwie egal war, sondern im Gegenteil, das ist ja eine körperliche Reaktion
auf eine Überforderung. Beziehungsweise man sagt ja sogar, dass man dann einschläft, anfängt zu gähnen, müde zu werden, wenn man aggressiv wird. Vielleicht ist da auch so eine Art Wut und Ungerechtigkeitsempfinden, das dahinter stand, wie auch immer. Trotzdem ist das so eine total berührende Szenerie, ne? Also, dass die einschlafen, also Das ist eigentlich auch ein Vertrauen, ne? So, also könnte es ja auch sein. Ich schlafe ja nicht, wenn ich, also ich schlafe, wenn ich entspannen kann. Und aber auch so, wie man es von Babys kennt, wenn drumherum Trubel ist, dann schlafen die auch als Selbstschutz. So, ja, ne? genau das ist es, glaube ich auch. Aber hat es irgendwie, weiß ich auch nicht, früher, als ich noch Kind war, habe ich immer gedacht, das sind ja blöde Freunde, die Jünger, ne? Also wenn man sie braucht, dann schlafen sie ein. Aber mittlerweile ist das irgendwie, weiß ich nicht, gefühlt so okay. Oder wie siehst du das, Kirsten? Ja, ich überlege noch. Ich finde schon, dass das Wachsein auch jetzt im Hinblick auf Wachsein für die Umstände, Wachsein für Ungerechtigkeiten, Wachsein für Missstände, Wachsein für Sachen, die man nicht wegschlafen, weggucken kann, dass das eine ganz wichtige Sache ist. Und das geht für mich auch zusammen mit Fasten. Das ist dann die Aktion, ne? Also nicht nur also Kontemplation und Aktion sind ja so die beiden Stichworte, die immer zusammengehen, auch in der Mystik. Also das ist auch beim Fasten so oder auch rund um Ostern. Also das Handeln und das Wachsein und das Wahrnehmen und dann in die Tat kommen, gehört dazu, ist wichtig. Also ich wäre gerne wach geblieben, wäre ich Jüngerin gewesen damals. Irgendwie passt das nächste Geräusch da dann auch wieder zu. Wartet mal. Ja, da denke ich natürlich sofort an den Hahn, der dreimal kräht. Dieser hier hat nur einmal gekräht. Ja, Ich mache lass ihn ihn nur nochmal noch an. Ja. Das ist Konstantin. Nein! Das ist der echte Hahn Konstantin von meinen Freunden Jens und Benedikt aus dem Garten. Haben die ihn für uns aufgenommen. Das bringt mich wieder darauf, dass das Unglaubliche an dieser Passionsgeschichte, der biblischen Passionsgeschichte ja ist, dass im Grunde alles darin vorkommt, was uns in unserem Leben auch begegnet, Erfahrungen, die wir sammeln, Dinge, mit denen wir uns auseinandersetzen müssen. Wir scheitern, wir schlafen vielleicht ein und sind nicht wach im entscheidenden Moment. Wir freuen uns und jubeln, so wie die Menschen bei Jesu Einzug nach Jerusalem. Es ist Tod, es ist Auferstehung, neues Leben, es ist alles dabei. Das ist schon... Und Verrat, ne? Quasi. Verrat, ja. Verraten wir denn was, wenn wir nicht durchhalten mit dem Fasten? Ist es das? Ich meine, Fasten ist ja auch Passionszeit. Ich finde, man scheitert ja dann eher an der eigenen Erwartungshaltung. Und ich glaube, man muss dann man darf. Man darf einfach üben, mit sich selbst auch gnädig zu sein. Und ja, es einfach immer wieder aufs Neue zu probieren, wie du, Uli, ja auch jedes Jahr einen Versuch wagst und dieses Jahr wahrscheinlich durchhältst. Und wenn nicht, dann bist du gnädig mit dir und weißt, du hast nächstes Jahr einen weiteren Versuch. Ja, ich finde, so Gnade ist ja auch irgendwie ein ganz wichtiges Stichwort dabei. Ne? Also wir können jetzt uns selber geißeln, wenn wir irgendwas nicht schaffen und so, aber letztlich ist es ja unser Vorhaben und unsere Mühe, aber ich glaube jetzt nicht, dass Gott jetzt sauer mit uns wäre oder irgendwie sowas dafür. Also es ist dann auch wieder nicht groß genug, finde ich. Also ich finde es immer auch wieder gut, das in so einen größeren Kontext zu setzen. Wir hatten ja sogar in unserem 3. Fastenbrief geschrieben, dass Gott scheitert. Also da hieß es, Gott, der hofft, scheitert und den Glauben an uns nicht verliert. Daraufhin hat Stefanie uns geschrieben, sie war ganz erstaunt, sie kann das auch überhaupt nicht verstehen, wieso scheitert Gott denn? So habe ich das noch nie empfunden, dass Gott scheitert.
Wie ist es für euch? Scheitert Gott und wenn ja, wann, wo, wie? Wenn, dann scheitert er ja absichtlich für uns. Also er hat uns das ja als Mensch hineingelegt, dass Scheitern ein Teil von uns ist. Und indem er ganz Mensch wurde, hat er es ja auch beabsichtigt zu scheitern, um uns ganz nah zu sein. Und das finde ich ja gerade so berührend an der ganzen Passionsgeschichte. Und trotzdem finde ich es gut, dass Gott zeigt, dass er auch Gott ist, indem die Auferstehung folgt. Es bleibt nicht beim Scheitern. Genau. Ja, aber ich finde es auch wichtig, dass er gescheitert ist. Für mich ist es wichtig, weil sonst könnte er auch kein mitfühlender Gott sein in meinen Augen. Und ich finde halt, dass es halt so ein bisschen diese Kategorien wie Scheitern, dass es alles sehr menschliche Kategorien sind irgendwie. Also das ist alles sehr, also ich glaube, dass Gott eben viel, viel größer ist und dass sowas alles in ihm aufgehoben ist oder im Leben. Aber ich glaube, wie sehr wir uns dafür etwas Vorwürfe machen oder geißeln oder sowas. Ich glaube nicht, dass das also im Gottes Sinne ist, weil das einfach zu klein gedacht ist irgendwie. Naja gut, aber trotzdem muss ich ja damit leben. Ja. Und letztlich, also ich muss ja damit leben, dass ich scheitere, damit muss ich ja irgendwie fertig werden und das setze ich ja in irgendeiner Form auch in Beziehung zu Gott, weil ich natürlich alles, was mir im Leben an größeren Dingen widerfährt oder gerade wenn ich scheitere, wenn ich auch das Gefühl habe, zum Beispiel schuld zu sein an etwas, dann, das ist ja etwas, da muss man sich stark mit auseinandersetzen. Und dann setze ich das natürlich in Beziehung zu Gott. Und letztlich kann ich nicht anders von Gott sprechen, als auch so, dass ich ihn mit menschlichen Dingen vergleiche. Denn Gott, wie du schon sagst, sich wirklich vorstellen, natürlich ist er kein Superman, also sprich ein Mensch mit besonderen Fähigkeiten. Trotzdem ist das ja immer unsere Art, wie wir von Gott sprechen können, auch ein bisschen eben logisch mit menschlichen Maßstäben. Das ist natürlich ein großes Scheitern, ist natürlich überhaupt nicht damit zu vergleichen, wie wenn ich mein Fasten mal breche oder Ja, das sozusagen, da gibt es ja noch absolut qualitative Unterschiede. Ich frage mich nur gerade, ob man Scheitern üben kann. Also ob man zum Beispiel, wenn man halt öfter hinfällt oder sowas, also würde man ja auch sagen bei einem Kind, was halt auch mal Sachen ausprobieren darf, dadurch wächst halt auch so eine gewisse Resilienz und dadurch komme ich vielleicht auch letztlich mit größeren Kloppern. Dann verliert das so ein bisschen auch den Schrecken. Also ich würde sehr, sehr gerne öfter mal Scheitern üben, eben weil es dann die Größe so ein bisschen runternimmt und die Reaktion, meine eigene Reaktion, die kann ich, glaube ich, üben. Das Verzeihen kannst du. Das Verzeihen, der Umgang mit mir selbst, verurteile ich mich dafür oder nehme ich mich liebevoll an oder sehe ich mich eben auch liebevoll angenommen in diesem Scheitern oder in dem Versagen oder was es dann auch ist. Das stelle ich mir so ein bisschen vor, wie wenn man einen neuen Freund hat, einen neuen Partner hat, eine neue Beziehung und man streitet sich zum ersten Mal. Dann ist das wie ein absoluter Weltuntergang. Und irgendwann ist es ja dann auch nicht mehr so, es verliert den Schrecken, weil man mehr Vertrauen gewinnt und es ist dann eher so, dass man es so sehen kann, man muss sich auch streiten und auseinandersetzen miteinander, sonst ist es irgendwie auch keine wirklich tiefgehende Partnerschaft. Und ich glaube, so ist das auch mit dem Scheitern. Also wenn man zum ersten Mal scheitert, ist man so erschrocken. Und ich meine, was ist überhaupt Scheitern? Genau. Also das kann man ja nur für sich selber sagen, ob man jetzt das Gefühl hat, dass man gescheitert ist. Aber dann glaube ich eben, wie du sagst, Kirsten, dieses sich zu verzeihen, das ist dann so ähnlich. Irgendwann geht das dann vielleicht, weil man auch, je reifer man wird, weiß, dass man immer im Leben auch mal scheitern wird. Du bist natürlich jung, Elisabeth. Aber ich finde es auch wichtig,
sich selbst zu reflektieren, um anderen dann auch vergeben zu können, verzeihen zu können. Weil man ja selbst oft mit sich am härtesten ins Gericht geht und erst dann, wenn ich mir selbst auch vergeben oder verzeihen kann, kann ich das ja auch anderen verzeihen, was vielleicht in einem Streit schiefgegangen ist in einer Beziehung und ja, da dazulernen. Genau, und das kann ich natürlich auch beim Fasten lernen. Aber da kann ich irgendwie nicht sagen, je häufiger ich scheitere, desto besser fühlt es sich an oder desto leichter kann ich mir verzeihen. Ich ärgere mich jedes Mal natürlich. Ja, jetzt gehen wir ja bald auf Ostern zu, ne? Vor Ostern kommen wir aber hieran nicht vorbei. Ich habe euch mal was Katholisches mitgebracht. Na, da machen sie große Augen hier, die Protestanten aller Konfessionen. Da wird wahrscheinlich, da du schon angekündigt hast, dass du was Katholisches mitgebracht hast, da wird wahrscheinlich irgendwas verhängt in der Kirche oder zugemacht. Die Altartüren, die früher. Flamenco ohne Gitarre? Ja, hier ist es sehr schnell hintereinander. Ich kenne es zum Beispiel aus der Kirchengemeinde, in der ich aufgewachsen bin. Da ist es nur ein Klack, Klack, Klack. Und das war es dann auch schon. Das sind die Karfreitagsklappern. Weil bei uns läuten ja keine Glocken vom Gründonnerstagabend. Die fliegen nach Rom, genau. Ja. Und wir haben ja auch in der Messe immer diese kleinen Glöckchen, die Schellen. Und die werden an Karfreitag ersetzt durch die Karfreitagsklapper. Okay. Und es gibt auch den Brauch, aber da können unsere Leserinnen und Leser aus Süddeutschland vielleicht mehr berichten. Ich kenne ihn nicht, aber in Süddeutschland ist es wohl in einigen Gegenden verbreitet gewesen, bis heute vielleicht auch noch, dass Kinder am Karfreitag klappernd durch die Straßen ziehen. Aha. Aber dafür jetzt nichts erwarten an Süßigkeiten. Ich meine, es ist ja Karfreitag. Kein Rummel Würde jetzt rumlaufen, nein. nicht so gut passen, ich weiß es nicht. Also tatsächlich wahrscheinlich als Ersatz für die Glocken, also stillere Glocken. Und es ist natürlich Holz und Holz hat eben wieder auch die Verbindung mit dem Kreuz, Ah, ne? ja. Mit der Kreuzigung. Das ist dann das Osterfeuer. Wie schön. Oh, da kommt bei mir schon ganz viel Vorfreude. Wenn wir da jetzt schon drüber sprechen dürfen, können, sollen, über Ostern, oder wollen wir das jetzt erst Naja, vielleicht würde mich schon noch mal der Karfreitag interessieren, ob das für euch, also dass es ein besonderer Tag ist klar, aber begeht ihr den auch besonders? Ruhiger, würde ich sagen. Also ich versuche schon, keine Musik zu hören, sondern ja andächtiger in den Tag zu gehen, in einen Gottesdienst zu gehen, um einfach in Gemeinschaft auch dem zu gedenken, was passiert ist. Ich habe 2 kleine Kinder zu Hause. So richtig ruhig ist es dann nicht. Ich möchte sie auch nicht zu ruhig halten, sage ich mal. Ich kenne Familien, in denen das so gehandhabt wird, dass die Kinder sogar ruhig gehalten werden. Das nicht, aber was ist? Wir sprechen auf jeden Fall schon drüber. Das ist mir auch wichtig. Ich gehe gerne in die Kirche am Karfreitag, aber meist dann alleine, ohne die Kinder. Also ich höre auf jeden Fall eine Passion. Also für mich ist es auch wichtig, ich fühle mich dann auch meistens von ganz allein so ein bisschen traurig. Also ist es für mich auf jeden Fall schön, traurig sein zu dürfen oder auch melancholisch sein zu dürfen und mich da irgendwie ganz rein zu vertiefen. Und ich würde da zum Beispiel, glaube ich, auch unbedingt keine Eier anmalen. Das würde ich dann erst Kar-Samstag machen oder Eier färben oder so. Sondern das wäre für mich so ein Tag, wo ich mal so ganz eintauchen kann in die Geschichte und vielleicht das, was mir so auf der Seele richtig liegt. Wobei der Kar-Samstag natürlich eigentlich Noch trauriger. der Tag der Lehre ist. Ja, das stimmt. Aber bei mir ist das auch so schon immer gewesen, dass es vor Ostersonntag keine Osterdeko gibt. Was meine Kinder, als sie noch so klein waren wie deine Kirsten,
immer total genervt hat. Die haben dann immer gesagt, bei den Nachbarn hängen doch schon die Eier am Strauch. Aber dann tatsächlich, finde ich, hat man so einen Effekt von, dann ist es auch besonders schön, weil man es so herbeigesehnt hat, dass endlich überall die kleinen Osterhäschen stehen, die natürlich auch als Symbol für Ostern dazugehören. Mir fällt, wo du Osterhäschen sagst, also wir haben die letzten Jahre auch noch draußen beim Spaziergang, am Karfreitag war das, glaube ich, auch gesammelt. Ich wollte jetzt sagen Moos sammeln, ich glaube, das darf man gar nicht sammeln, ne? Steht unter Naturschutz. Auf jeden Fall haben wir Naturmaterialien gesammelt, weil meine Kinder tatsächlich gerne ein Nestchen bauen für den Osterhasen. Wenn wir jetzt gerade so über Familie und über Traditionen sprechen und wir schon auch, man merkt es ja, eine große Vorfreude haben auf Ostern, aber noch ist Fastenzeit. Und wir sind ja auch eine große Fastengemeinschaft. Viele Leserinnen und Leser fasten mit uns gemeinsam. Wir hier im Andere Zeitenhaus tauschen uns darüber aus. Ist euch das wichtig? Was könnte noch so an Verbindung geschaffen werden jetzt für die letzten 2 Wochen? Also für mich ist der Austausch sehr wichtig. Ich finde es auch schön, dass wir so viele Rückmeldungen immer bekommen. Und ich finde auch, ja, mit meiner Schwester zum Beispiel spreche ich auch darüber, wie es uns mit dem Fasten geht. Und was Karfreitag angeht, gibt es ja in Hamburg immer einen Kreuzweg für Geflüchtete, der dann auch verschiedene Kreuzwegstationen hat. Und das finde ich sehr schön, dass das die biblische Erzählung quasi in unser Jetzt geholt wird und eben auf Menschen bezogen wird, die jetzt mit am meisten leiden und ja am schwärzesten eigentlich leben, und dass wir da gemeinsam uns verbinden und auch Hoffnung empfinden können und ausdrücken können und das Leid auch natürlich als erstes erstmal anklagen. Das finde ich wichtig. Naja, und dann kann man natürlich auch noch mit uns in Kontakt treten, uns einen Brief schreiben in das Andere Zeitenhaus oder eine Mail an fasten@anderezeiten.de, und wir haben ja auch unser Fastenforum. Und da wird sich auch rege ausgetauscht, also viele suchen gerade da die Gemeinschaft. Das finde ich immer sehr schön zu lesen. Und es gibt auch eine Meldung oder einen Beitrag von Eulen Teda, die schreibt, was Fasten für sie bedeutet. Das möchte ich euch gerne mal vorlesen. Es bedeutet für sie nicht aussteigen, nicht anders sein, nicht im Äußeren Kraft suchen. Was bedeutet das? Bei sich sein, ohne Trennung von anderen, dankbar sein zu leben, in sich zu spüren, sich zu öffnen, jeden Schritt bewusst zu erleben und Ruhe in dem Moment des Handelns. Ja, ich finde, sie fasst sehr schön zusammen, was wir besprochen haben. Ein wunderbares Schlusswort. Ja. Genau, und ins Forum gelangt man über unsere Homepage www.anderezeiten.de. Gibt es noch ein Schlussgeräusch? Ein Schlussgeräusch, ui. Also ich wollte gerade sagen, ich freue mich jetzt total auf das Knistern und habe auch Nochmal das Osterfeuer. Möchtest du noch genau, mal hören? ja. Und ich habe auch schon den Rauch vom Osterfeuer, wenn man dann da rumsteht und Ja. mit anderen vielleicht auch ein bisschen Quatsch redet und irgendwie auch vielleicht Dinge ins Feuer wirft, Papier, wo man was draufgeschrieben hat, was man jetzt loswerden möchte und das dann ins Feuer geben kann und in die Flammen geben kann. Das hat ja auch was total Reinigendes und darauf freue ich mich total. Dennoch sind es noch 2 Wochen, liebe Sabine, und ja, wir wünschen Ihnen allen noch 2 gesegnete Fastenwochen und viele, viele gute Erfahrungen. Bis zum nächsten Podcast. Ja. Bis dahin. Bis dahin. Tschüss.